We're bad guys we kill the more upgrades we can unlock and purchase with our points I like to spec my Deadpool for defense and healing Yeah, I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling But I don't think that's an option Warum? Das wäre aber ziemlich lecker So ein Deadpool mal lutschen, einfach so hochnehmen Fang mit dem Kopf an Obwohl, der sieht richtig widerlich aus Deadpool mit Nougat-Füllung Okay guys, tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump A wall jump Ganz easy Tadda Und Doppelsprung Aber nur für Style Points So was, wenn dem Spiel ehrlich ist auch gar nicht mal so verkehrt Komm schon, wir laufen hier nur so lame rum, wir brauchen mit Action Klar, haben wir doch schon als Kinder gelernt Super Mario 64 und so Super, super easy Das kann Deadpool ganz besonders gut Los geht's Oh, da hast du vollkommen recht Und mexikanisches Essen ist ziemlich Extrem heftig Oh Du meinst, das ist wohl ernst, hä? Fuck you Ich glaube Deadpool sollte jeder kennen What the hell is going on down here? Security Get off your duffs and respond I'll be in my penthouse Don't let that clown get in here Oh, Momentum FP and A Holy shit, wow Okay, wir killen die bösen Typen Wie kür Aufzug, Aufzug Oh, wow Mehr Action Idioten, hab doch keine Chance Oh yeah Wir müssen uns immer so ein bisschen mit Style beenden Ganz, ganz wichtig Ich glaube, ich brauche schon ein bisschen Momente mehr für coolen Oh, ich schaff's auch so Das ist so hot Ich kann's gar nicht in Worte passen Die Sprüche von Deadpool, wie der sich fällt Die liebeste Typ Elevator access now Give me that Listen, you little masked moron Nobody comes into my house like this I hope it was worth it Dude, the elevators are disabled Oh, I know Let's just get some chimichangas And wait for him to come downstairs Or we could find a way to shut down power to the entire building That would force a system reset Bringing power back to the elevator I like this guy We should keep him around To maintenance To maintenance Aber ich wäre ehrlich gesagt ein bisschen mehr für die Chimichangas Wo ich hab grad ziemlich so Hunger Aber okay Okay, okay Bam Nicht wirklich Vielleicht auf dem Klo, wenn er mexikanisches Essen gefotert hat Aber ansonsten Na komm, will keiner runterkommen? Ich hab gesagt, da kommen ein paar Viecher runter Ich geh gerne wieder zurück Hab ich keinen Problem To the maintenance Hey Okay Wenn die nicht so billig sind, dann sollten wir ein bisschen sparsam damit umgehen Aber ich baller gerne Also, fuck you Also, fuck you Oh Können wir nicht so ein bisschen rumtänzeln um die Viecher? Oh, ich muss keinen nachladen Oh, ich bin ein bisschen zerschossen schon Oh, bleib schon stehen Hab ich nicht so eine kleine Zielhilfe? Bam Oh, shit Oh, shit Oh, shit Da kommen immer mehr Idioten Da ist der Wartungsraum Aber wir müssen die Viecher erst kennen Ich find die Musik macht sowas von unpassend für den Kampf Aber das macht das Ganze auch wieder lustig Okay, anscheinend ist mir ein bisschen warm, dass wir wieder teleportieren können Zermützeln, zerfetzeln Zerfetzeln? Das ist auch nicht schlecht Hey Hey, Kollege Yep, jetzt liegen sie auf dem Boden Okay, Wartungsraum Oh, shit No, komm mal her Ich komm mal her Ich will ein bisschen mit dir spielen Ah Ah, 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 ah Yeah, something like that Herrlich Ah, ich will den haben Diesen Gegenstand hast du noch nicht erworben Granaten Okay, ich muss den erst erwerben, damit ich die aufheben kann Interessant Schauen wir mal nach Erhöht die Pipeline um 20% Müssen wir nehmen Ich denke, da können wir im Endeffekt viel, viel, viel mehr verkaufen Also das ist gar nicht mal so verkehrt Aber in der Nier Heilkombo-Verbesserung Für 75.000 Gesundheit erhöht für 25.000 Was haben wir denn hier? Für 15.000 Neue Kombos Ja, geil Gegner bluten, wenn du sie mit deinem Schwert triffst 12 Schaden über 3 Sekunden, oder? Neuer Momentumangriff L, B und X Halte X für zusätzlichen Schaden Und neue Kombos haben wir natürlich auch Nehmen wir erstmal die neuen Kombos Ah, es kostet 65.000 Oh, fuck So viel haben wir nicht Dann erstmal so Gott, bist du Bustig, Kollege Gott, die Witze sind so schlecht Ich liebe sowas Oh, ich komme nicht mehr aus dem Schwärmen raus Ähnlich mal wieder ein Spiel, was ich nicht so ernst nimmt Einfach nur Action Blut Geile Sprüche Oh, das bist du Deadpool Okay, zurück Bin ich dabei Oh, ja Okay Nicht treffen lassen Und ordentlich die Bösen verhauen Hört sich doch leicht an Ich will die Granaten haben, aber Naja Später Manche Gegner blocken Ah, okay Wenn wir das kombinieren Öffnen wir die Deckung locker Trennen wir deren Körperteile locker ab Das hat schon im Metal Gear Rising Revenge Und so viel Spaß gemacht Oh, wie süß Oh, die Viecher da hinten Die schießen Nerven Nach allen Regeln der Kunst Hey Will mitmachen Keine Party ohne Deadpool Okay, gegen Schießende Gegner Müssen wir zurückballern Hey Hey Wer du killt mich Munition haben wir sogar voll Okay, die Aufzüge sollten wieder funktionieren Fahren wir hoch Ach, ihr kleine Schweine Nix da Ich will meine Kombo haben Aber da komme ich später dran So, die kommen weg Volle Pullen drauf Hey, this is my jam You can't sing Crazy I'm crazy I'm crazy for feeling So lonely See I'm crazy I'm crazy for Wer hat hier seine wunderbare Show gestorpt Okay, das heißt wir springen hier raus Okay, schießen daneben Aber ich war da dran Da haben wir uns vor Angst Die Hose gemacht Genau wegen solchen Einen lang lieben Nicht Deadpool Komm, ich will da hoch Da hoch Da hält er sich nicht dran fest Ja, da Okay, wenn du es sagst Wahrscheinlich haben wir da irgendwo So einen Boss So einen Mist Okay, was können wir das letzte 50.000 Viel mehr Kombos haben Aber Schaden Hört sich auch nicht schlecht an Okay, okay Schaden Okay, jo Müssen wir doch nochmal hochkommen Hier müsste es funktionieren Irgendwie Oder da Oder hier Oder da Hier Hab ich gesehen Oh, da war knapp Ah, hier können wir mal locker Wandsprünge machen Falls das hinhaut Hell yeah Okay Gut geklappt Vielleicht können wir ja ganz runterspringen Und dann uns voll hochkatapultieren Bam Eine Idee Damit Jetzt noch ein bisschen die Hüpfburg Wäre schon nicht verkehrt Komm da runter vom Tisch, du Lamer Müssen wir erst runterhauen Aufpassen Das geht Deadpool scheißen Das gibt eine riesige Rakete Wie wir gehört haben Ich hab nicht so viel davon 35 Hört sich irgendwie eine gute Zahl So, damit die Idioten sich nicht wehren können Damn Oh Ey, wie wäre es wenn ich einen Wandsprung mache Na, hier kann ich keinen Wandsprung machen Ist da irgendwie so eine Attacke hinterher Das war doch ziemlich cool Überall diese Viecher Yeah great, you stabbed somebody Wow Granate Goddammit Von wo kamen die Dahinten You look good on camera But you're gonna look better dead Oh, sehr Orinale Oh, sehr Orinale Gide Pertugel schlachtet Ach